Überlass das ruhig mir. Ich finde diese Himmelsfarbensteine. Ich möchte zuerst einen Himmelsfarbenstein finden, bevor Zera einen gefunden hat. Vielleicht finde ich auch einen. Ich bin ein guter Finder. Jap, jap, jap. Klar bist du das, Ducky. Aber ich bin besser. Bleib dicht bei mir, dann werdet ihr... Zera? Ist alles in Ordnung? Na klar, was denkst du denn? Und jetzt kommt runter! Hä? Huh? Ich hab die Höhle gefunden, jetzt kommt schon! Hey, was macht ihr denn da drin? Köpfchen in das Wasser! Köpfchen in die Höhe! Nimm die Summlinge weg! Iss ihnen auf! Nichts lieber als das. Und dann helfe ich euch suchen. Zera, du hast einen gefunden, bevor ich einen gefunden habe. Na, das war doch klar. Ich gratuliere dir. Zera? Das ist kein Himmelsfarbenstein. Das ist nur ein Höhlenglitzern. Ein Höhlenglitzern? Vielleicht finde ich ja jetzt doch noch als allererster einen Himmelsfarbenstein, Freunde. Spiky, du hast einen gefunden. Hey, das ist unglaublich. Oh ja, du hast recht. Ich kann nicht glauben, dass ich sehe, was ich sehe. Ich werde einen finden, der noch viel, viel wundervoller ist. Ich möchte auch so einen finden. Jap, jap, jap. Ihn nicht essen, Spiky. Ich werde ihn für dich aufbewahren. Hast du schon einen gefunden? Nein. Oh, wartet! Oh, du einen gefunden? Ah! Was passiert? Oh, verschwinde! Verschwinde los! Oh, Zera, richtig. Du Schnappmuschel gefindet in schnelles Wasser. Jetzt, wir suchen woanders, ja? Nein, nein, sie müssen hier irgendwo sein. Sie müssen hier sein. Oh nein. Vielleicht finden wir hier doch keinen Himmelsfarbenstein mehr. So schnell gebe ich nicht auf. Na komm, Spiky. Wir müssen auch noch mehr Himmelssteine finden. Ja, das müssen wir, das müssen wir. Ach, Spiky. Oh.
gibt es bestimmt viele Himmelsfarbensteine. Oh ja, oh ja. Ja, und ich bin die Erste, die einen findet. Mhm. Nicht, wenn ich ihn vor dir gefunden hab. Ich werde auch einen finden. Jap, jap, jap. Oh, Spiky. Spiky, ist alles in Ordnung mit dir? Wir kriegen dich da schon irgendwie raus. Gleich, nachdem wir die Himmelsfarbensteine gefunden haben. Wir kommen wieder zurück, Spiky. Ja, das machen wir, das machen wir. Schön. Suchen wir unsere Freunde. Das ist eine Aufgabe für mich. Da geht's lang. Gar nichts. Hier habe ich schon gesucht, Sarah. Hast du da drüben schon nachgesehen? Nein, noch nicht, aber gleich. Ich war mir so sicher, dass ich einen finden würde. Naja, wenigstens hat Ruby auch noch keinen gefunden. Es tut mir wirklich leid, dass du noch keine Steine gefunden hast. Aber... es tut mir nicht leid, dass ich die hier zuerst gefunden habe. Oh nein, nein, nein! Das ist ja komisch. Die Spur hört auf. Genau hier. Wie kann denn eine Spur einfach aufhören? Ich hatte die Spur und auf einmal war sie weg. Ganz einfach so. Littlefoot, Petri! Hier unten! Petri geht gut! Einigermaßen! Ihre Spur. Hier lang. Spike? Vielleicht haben wir deshalb keine Himmelsfarbensteine gefunden, weil nicht mehr so viele da sind. Willst du etwa aufgeben? Ich wusste, dass ich im Finden von Dingen besser bin als du. Aber du hast genauso wenig gefunden wie ich, Sarah. Habt ihr schon mal da drüben nachgesehen? Ja. Sag mal, was hast du da hinter deinem Rücken? Gar nix. Ein Himmelsfarbenstein. Nein, Ruby, der gehört mir. Du hast einen vor mir gefunden? Ich hab mehr als nur einen vor dir gefunden. Warum hast du eben darüber gesehen?
gibt es wirklich nichts zu sehen. Nein, nein, nein. Da gibt es mehr als nichts zu sehen. Die hast du alle gefunden? Warum hast du es uns nicht gesagt? Weil ich sie allein gefunden habe. Die gehören mir. Ducky, was ist denn mit dir los? Ich bin der beste Steinefinder, das bin ich, das bin ich. Ist ja gut, Ducky, du hast gewonnen. Du bist eine viel bessere Finderin als wir. So eine große Sache ist das nun auch wieder nicht. Ich weiß schon. Ihr wollt bloß meine Steine haben. Aber die gehören mir, nur mir, nur mir. Sie führt sich auf, genau wie wir uns aufführen, wenn wir böse und gemein sind. Meine Steine! Ducky! Pack mit beiden Händen zu, wir ziehen dich hoch. Aber ich möchte nicht meinen Stein verlieren. Wir können andere Steine finden, Ducky, aber wir können keine andere Ducky finden. Mach's gut, Himmelsfarbenstein. Sorgen um die Steine gemacht als um dich. Das war nicht gut, gar nicht gut. Ducky? Ja? Wieselfund? Wir wollten nach euch sehen! Jetzt sag nicht, du hast vor mir Himmelssteine gefunden! Nicht, dass es eine Rolle spielen würde. Dafür haben wir Spikey gefunden. Zumindest sein Hinterteil. Wir haben geschoben, aber das nützt nichts. Wir haben versucht zu ziehen, aber das hat auch nicht geklappt. Nein, nein, nein. Vielleicht versuchen wir mal beides zusammen, und zwar zur selben Zeit. Wir schieben Spike zu euch, während ihr Spike zu euch zieht. Na los, alle zusammen. Zusammenarbeiten, dann sind wir viel besser. Mhm. Und auch viel fröhlicher. Hey, vielleicht finden wir ja ganz viele Himmelsfarbensteine, wenn wir zusammenarbeiten. Aber wir müssen gar keine Steine mehr finden. Nö, wir sind fertig. Das macht keinen Spaß. Stattdessen würde ich viel lieber Schwimmer und Spritzer spielen. Jap, jap, jap. Ja. Ja. Na dann los. Hey, wir mit! Wartet auf uns!